Werte Die guten Dinge des Lebens sind alle kostenlos. Die Luft, das Wasser, die Liebe. Wie machen wir das bloß, das Leben für teuer zu halten, wenn die Hauptsachen kostenlos sind? Das kommt vom frühen Erkalten. Wir genossen nur damals als Kind die Luft nach ihrem Werte und Wasser als Lebensgewinn. Und Liebe, die Unbegehrte, nahmen wir herzleicht hin. Nur selten noch atmen wir richtig und atmen die Zeit mit ein. Wir leben eilig und wichtig und trinken statt Wasser Wein und aus der Liebe machen wie eine Pflicht und Last. Und das Leben kommt dem zu teuer, der es zu billig auffasst.